Oh, da kommt sie schon wieder. Oh, na super. Wer ist das? Ist das Jigsaw? Und dieser Schweinekopf, Masken... ja, in dem Kostüm halt, ne? Ja, anscheinend ist das. Oh nein. Scheiße, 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 scheiße. Peng. Nein. Oh, Mist. Risk. Da ist wieder was spiegelverkehrt. Och, nö, nicht schon wieder. Wo ist ein Puzzle? Wahrscheinlich muss ich mich hier drauf stellen. Was steht denn da? Mercs? Ist irgendwo ein Puzzleteil? Hallo? Puzzleteil? Warte, Achso, Illuminates. Darkness. Ach, das ist doch wieder dieses Darkness Illuminates. Dunkelheit zerstört. Wie dieses Rätsel mit der Pistole da. Fand ich sehr schön. Ich dachte, ich muss den Linien da folgen, ey. Nicht schon wieder. Darkness Illuminate. Okay, wir müssen reingreifen. Und rein da. Oh, der Schlüssel, der Schlüssel, der Schlüssel. Bleib hier, bleib hier. Ah, gut. Es geht noch. Ah, du arme Sau. Ah, was ist hier? Nix. Wo setzen wir das jetzt ein? Da rein? Ach, wir haben einen Schlüssel. Ich dachte, wir haben wieder eine Fuse. Open. Nix. Tschüss, Raum. Hallo, neuer Raum. Was ist das denn? Und damit verteile ich jetzt Backpfeifen. Nicht schlecht. Da können wir noch nicht durch. Schließe uns Jigsaw später auf. Dann rennen wir hier durch. Und sterben genau jetzt. Nein. Ratte. Hey, die Ratten, ne? Die erschrecken mich immer wieder. Oh. Your shotgun collar reacts to the specific enemies. With shotgun collars, when you get near one of these enemies, the lights on the back of your collar will blink. Was? Ach, wenn die Gegner zu nah kommen, dann... Oh. Geh weg, geh weg, geh weg, geh weg, geh weg, geh weg. Ich sterbe. Oh. Auf zu lachen. Mann. Also wenn er mir in die... Also zu nah kommt, macht es... Bumm, wenn ich ihn sehe. Wo ist meine Hand? Wo ist meine Hand? Ja, die Backpfeifen hat. So. Schaffe ich hier gibt's nix. So, gehen wir weiter. Ich muss die Tür, glaube ich, abschließen, ne? Weg, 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 weg. Oh. Ach du Scheiße. Die müssen sich jetzt wieder... Aber was mache ich denn hier? Oh, das hat sich angehört, als ob er tot ist, ne? So, und dann nehmen wir dies hier, dies und hier müssen wir jetzt... Ach Mist, ach Mist, ach Mist, ach Mist. Mist. Ich glaube, so ist es richtig. So, und jetzt so, und jetzt so. Nein, das ist auch falsch. So. Hatte ich das nicht schon? Nein, ich hab's nicht. Mist. Ich dachte, das war doch schon so richtig. So. Mist. Dann halt so. Nee, das geht ja gar nicht. Weil das dann... Muss es der gelbe sein.
Ach, da gibt es ja noch einen gelben. Moment, erstmal versuchen wir es so. Ne, das klappt nicht. Und hier muss entweder der gelbe oder das Ding hier sein. Nehmen wir mal das hier. So. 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 Ja, ich hab's. Hui. Man sieht nix. So, weiter geht's. Ich verschließe die Tür mal. Zur Sicherheit. Gut. Was ist da drin? Jigsaw Chest. Nix. Oh, Nagel und Gier. Okay. Jetzt können wir es hier einsetzen. Moment, gibt es irgendetwas? Oh, remove. Was zum... Hä? Muss ich den zum Laufen bekommen, oder wie? Ja, das muss so. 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 Das ist interessant. Ja, der muss hier hin, oder? Boah, nein. Was mache ich hier? Machen wir es mal hier lang. Ich hoffe, es ist richtig. Ich weiß nicht, was ich machen soll. Ah, hier kommt ein ganz großer hin. Nein, hier kommst du nicht. So. Habe ich es aufgemacht? Was habe ich bekommen? Hä? Was soll ich denn bekommen? Ne, Nagel, hier, Pfadfinder, blablabla. Hm? Ich vermute mal, ich habe einen Schlüssel bekommen. Ich habe aber nichts gesehen. Musste sie ihn weggedrückt. Na, wir gehen jetzt weiter. Oder eher zurück, ne? Moment, hier. Wo kommen wir her? Ach so. Hier ist doch dieser Typ gewesen. Gehen wir weiter. Ah, wo ist der? Da will ich nicht durch. Aber wir gehen. Okay, da war nix. Ach stimmt, der ist ja gestorben. Ah, genau. Haha. Search the area to find the valve wheel. Wir müssen den valve wheel. Schubkarre? Nee, die... Ah, was heißt valve wheel? Ah, vergessen. The wheel ist nearby. Aha. Riesenratte. Oh, ich hab's gesehen. Ich hab's gesehen. Oh. Wo fangen wir jetzt an? Wir fangen... Nein, ne? Nein.